Bei uns gibt's den schönen Brauch von Uglepfenkel. Da gehen wir von Haus zu Haus und singen schöne alte Lieder. Grüß eng, gut! Wir kommen heut so eng her, als arme Hirtasleut, und pflegen das schöne Brauchtum in derer Stadenzeit. Wir stapfen durch das Dörfel mit Stecken und Laternen und lassen eng die Lieder vom Weihnachtswunder hören. So stade, feine Lieder vom Kindl in dem Stall, vom Warten und vom Hoffen, vom Lichtscheu überall. Wir wünschen eng für Weihnacht eine wunderschöne Zeit, vor allem eine gute Gesundheit und Frieden und die Freude.